Wie redlich liebt der Herr die Seinen, wie herzlich nimmt er sich nicht ihres Jammers an. Will eine Not erscheinen, so sorgt er väterlich, und was sie nur erquicken kann, das liebt seine Liebe darin. Sein Macht muss sie in Schwachheit speisen, sein Bart macht ihre Füße rein. Droht Satanas Gefahr, so will er sie der Not entreißen. Ach seht, mag auch ein Herr so bunt wie Jesus sein.